Der Wasserschaden-Wohnwagen, die zweite. Gib mal hier. Da hat einer anstatt einen Leistenfüller, hat er da Silikon reingeschmiert. Schön. Das ist natürlich fachlich komplett Mumpitz, ne? Hier ist ein Leistenfüller drin, der ist auch schon komplett kaputt. Hier ist schon direkt eine Lücke zwischen. Und das ist halt, das ist Silikon. Habe ich schon eine ganze Menge weggemacht. Da hat auch schon einer richtig dran rumgefuhrwerkt. Hier schon mit beigeputzt und allem möglichen Kram. Ja, auf sowas muss man achten. Ja, ich habe nicht genug drauf geachtet und zahle jetzt die Rechnung dafür. Deswegen kann einmal die komplette Leiste von hinten bis vorne alles ab. Auf der anderen Seite auch. Habe ich was zu tun.